Wenn ihr Siedler 4 schon etwas länger gespielt habt, wisst ihr, dass das Spiel alles andere als bugfrei ist. Ein Fehler, der mich schon seit Jahren stört, betrifft die Musik der Mayas. Immer wenn ein Kampf stattfindet oder die Kamera dunkles Land zeigt, wechselt die Musik, hört dann aber komplett auf, wenn sie eigentlich wieder zur Standardmusik wechseln sollte. Dann muss sie manuell wieder aktiviert werden. Glücklicherweise sind vor vielen Jahren einige Dateien des Spiels extrahiert worden. Leider nicht alle, aber unter anderem war die Datei dabei, die die Playlisten der einzelnen Völker steuert. Tatsächlich ist da ein sehr dummer Copy-Paste-Fehler drin, den Blue Byte auch nach einem Add-on und 2 Missionspacks nicht korrigiert hat. Was aber eigentlich eine Sache von 5 Minuten war. Den Link zu meinem Patch findet ihr in der Videobeschreibung. Außerdem gibt es einen verlorenen Trojaner-Track, der in vielen Versionen des Spiels fehlt. Dieser ist beim Patch beigelegt und bereits in der Datei aufgelistet. Auffällig war auch, dass die Seemusik der Wikinger so gut wie nie abgespielt wird, weil dieses Volk anders als die anderen ihre Kampfmusik statt der Seemusik in der Standard-Playlist hat. Ich habe das für den Patch so gelassen, aber das könnt ihr leicht ändern. Zusätzlich fügt meine Version auch entsprechende Zeilen für das dunkle Volk hinzu. Dadurch kann das Spiel auf Karten, auf denen ihr das dunkle Volk spielt, auch Musik abspielen, wobei man durchaus merkt, dass das nicht vorgesehen ist. Mit dieser Datei könnt ihr außerdem eigene Musik hinzufügen oder zum Beispiel die Musik im Hauptmenü ändern. Wie ihr in meinen Guides vielleicht gemerkt habt, läuft in meinem Spiel auch Musik aus anderen Siedlerteilen. Einige Beobachtungen dazu findet ihr in der beigelegten Textdatei. Viel Spaß damit!